So, pass auf. Jungs, Mädels, Alter, das ist ein Käfer hier. Die sind so krass. Hört mal. Der Kleine hier, der ist sowas von am Machen und am Tun. Squeak, squeak, squeak. Der ist voll am Rumschreien. Und genau dafür sind die Funken perfekt. Mal schnell Bescheid sagen. Tu den mal weg, ne? Ja, pack den ordentlich weg. Oh, Hilfe! Oh Gott, er wollte mich angreifen. Alter, ist das ein krasses Viech, Alter. Und vor allem, wie groß der ist. Hier könnt ihr mal meinen Finger dagegen sehen. Irgendeine Brise. Ja, vor allen Dingen ist der am Fauchen. Das finde ich am allergeilsten. Oh, es greift mich an. Der Black Fauchkäfer. Der Fauchkäfer Noir ist das. Noir heißt Heftiges Teil, Alter. Der ist richtig groß. Ja, hier ist mein Finger. Moment. Da. Kuckuck. Ja, man kann die auf jeden Fall fauchen hören. Krass, was es hier für Viecher gibt, ne?